Weiter geht es mit einer neuen schattenhaften Folge Party Animals, mit einem Mann, der die Anders-Schatten beherrscht, Kreis Das war die Schattenwelt-Sprache und bedeutet Lollipop Klingt aber sehr unfreundlich, für etwas so leckeres, süßes Ja, sie ist sehr nah angelehnt ans Klingon, vielleicht habe ich gerade in Klingon irgendwen beleidigt, das kann durchaus sein Die Schattenwelt-Sprache aus der Anderswelt Ja, Anderswelt ist jetzt irgendwie Kult, wir haben die Anderswelt revived quasi Ja, es ist wirklich so Anderswelt-Milch Anderswelt und was seit gestern auch überall ist, unterbrich nicht die Conga-Line Das ist jetzt neues Gesetz offensichtlich Leute, auf einer Hochzeit war gestern Abend jemand und meinte so Stopp, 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 stopp Willst du hier quer? Bitte die Conga-Line Ja, bitte hier nicht quer durch die Conga-Line Du weißt es Gehen Sie bitte mit Ihrem Eiersalat aus der Conga-Line raus Goose McScrooge? Ich weiß nicht Goose McScrooge, wo ist er denn? Äh, da Hi Goose Guck mal, hier hat jemand das Aus-Rambol-Schwein Das goldene Rambol-Schwein Er hat zwei Schläge, zwei Tritte in den Beutel ausgehalten Hm Die Legende besagt, er konnte zurücktreten Er hat nicht angefangen, aber konnte zweimal treten Du lügst doch Nein, nein, ist echt wahr Wenn du überlegst, dass wir solche Sachen früher Wir haben sogar das nachgemacht, wo du dich wie bei Jackass so breitbeinig gegenüber setzt Und dir einen Ball in die Eier wirfst Ja, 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 klar Wir haben auch Jackass nachgespielt mit Einkaufswagen und so Ja, ja Gehst du an den Gummi? Ich versuch's, aber der Big Gummi ist gerade Außerdem lieg ich hier rum und bin noch ein bisschen betört Jetzt bin ich überhaupt, rotes Team Okay Dann geh ich erstmal hier aufs blaue Krokodil Ja, ja Ihr dominiert den Gummi ganz gut Guter Dominanz, Gummi Ich, ich distracte hier Und hau hier noch ein bisschen Kleinkram rein Ja, bitteschön Noch eins rüberge... Ja, und noch eins hin Noch eins hinterher Hier, hau mal das Krokodil kaputt Danke sehr Ich mach das hier mit der Katze Wir sind ein gutes Team Ja, und ich will hier so ein bisschen Kleinzucker rein Weißt du, wie man sagt Kleinzucker macht auch Fett Ja, klar In großen Mengen macht er auch Fett, ne? Ey, das war's wahrscheinlich schon nach der Dosis Noch nicht ganz Hier nochmal ein bisschen Zeug Kannst du ein bisschen weiter reinlegen Na, die Kuh will hier ablenken Alter Hier noch einer Hier noch einer Noch einer Muss nur noch einmal runterziehen Dann ist es vorbei Ja, ja Die Kuh liegt Aber so macht man das So gute 90 Sekunden Geht man da rein und sagt Zeig mir mal deinen Lolli Ich hab größere gesehen Ich hab größere Zuckerstangen gesehen Team, hier kriegst du auf die Fresse, Team Irgendwie Gooses, McScrooches Hast du keine Chance Tom Goose-Style Alter, ich hab 600 Nemo-Bucks gekriegt Für Level 74 Alter Da kriegst du ja richtig Da kannst du direkt hier so ein Finish Nemo holen Finish Nemo aus den Schatten Der Schatten-Fisch Der Schatten-Clowns-Fisch Na, das wird ne Beat-Up Das wird ne Beat-Up Ganz klar Das ist ne Revanche Beat-Up Glaub mir Die wollen hier Hier gibt's einige Die haben gesagt Ey, ihr zwei Dick auf meiner Redemption-Liste Hab ich jetzt auch schon In den Kommentaren gelesen Dass Leute gesagt haben Du bist auf meiner Redemption Ja, klar Wir sind auf vielen Redemption-Listen Das ist das Problem Deswegen werden wir immer so gefunkust Schon wieder Das ist ne einfache Nummer Dann mit Affen Oder wollen wir Kühe nehmen Die sind auch ziemlich brückig So dämonische Kühe So mit Nasenringen und so Ist schon gefährlich Oh, oh Hier wird schon Sich ausgetauscht Über Emojis Machen die nämlich Absprachen Zweimal Katze Daumen hoch heißt Ja, ja Und ein Bye heißt Go Christ Naja, das ist so ein Versteckter Code Den die mittlerweile haben Oh, ey Der Hase macht hier auf Gold, Mann Ich werd nie wieder Bei Bewusstsein Sein Direkt hier ein Geben und rausgekickt Das hab ich raus Ich hab schon ganz gut Team dezimiert Ja, ich hab hier den blauen Jetzt gerade Oh, ich hab alles Alles tot Alles rausgekickt Ballert All right Snickers und Gratty Die wollten es eigentlich noch bis nehmen Boah, ich lieg hier Beim Einhorn Alter, den Hasen hab ich nochmal richtig nachgepanscht Oh, der hat mir voll gegen Kehlkopf geschlagen Jetzt sind auf einmal zwei goldene Hasen Die haben sich irgendwie vermehrt Wie die Karnickel Wie die Karnickel Lebst du noch? Nee, ne? Ah doch Du lebst da hinten noch Gold man and Flags Alter, ich hab so'n Headspin Breakdance Move gemacht Ah, ich bin Hasen direkt nochmal hier Ey, ich krieg die nicht hoch Irgendwie Das ist einfach zu schwer Hier, die Schwermetall Hasen Alter, was? Ich hab ihn übelst getroffen Na gut, er mich aber jetzt auch Aber Ganz komisch Achtung, ich lieg da Äh, ja Nice Bin wieder da Die Hühner Boah, Alter Alter Nein Boah, ich zieh dich ein Wir sind beide in einem anderen Team Aber wollen beide uns tot sehen Ja Achtung, weg da hinten Labombolo Uff Ich leb noch Ich bin down, aber du bist der Überlebende Ich bin der Überlebende Ich hab da Der Hase lag direkt nach einer Bombe, ne? Oh Boah Ich hab aber einen mitgenommen Aber da regnet's noch Ganz viele Leute In der Anderswelt Ich bin der Anderswelt Ich bleib erstmal getarnt in der Anderswelt Bombardier die hier oben weg Vorsicht, da kommt ein anderer Hund Ich werf da hinten mal auf den Hasen Der da hängt so heimlich an der Bridge Da kriegt er Tschüss Hase Oh, was? Ich konnte mich einfach nicht festhalten Was war das? Ich hab so'n So'ne Butter Geschichte war das irgendwie Oh, Blau gewinnt Mit ordentlich Butter Die gute alte Blauschimmel Butter Ah, ich geh ja weg Scheiß Katze da wieder nicht drüber Boah Die retten sogar die Katze Äh? Da wird's Inter-Team Kooperiert, ne? Das ist richtig Crazy Boah, das Brücken-Chuck-Hoo Es ist... Oh Gott Ich krieg's als Erster ab Sorry Oh Vorsicht, da liegt ne Banane, ne? Boah Was war das denn? Alter, das war ein krasser Wurf Das, äh, Alter Ich war nicht mal bewusstlos, ne? Und er hat mir richtig Einen Slider gegeben Ja, aber das Chuck-Hoo gewinnt immer Chuck-Hoo gewinnt auf der Brücke Deswegen ist es Äh, so selten Brück-Chuck-Hoo Wenn du's kriegst, ne? Es fällt ja schnell durch Durch die Ritzen Ja Aber gegen den Brück-Chuck-Hoo Hast du keine Chance Brück-Chuck-Hoo Daran sind schon die Römer zugrunde gegangen Die Römer Die hatten da Probleme mit Ist das nicht auch von diesem Swimming-Pool-Erfinder da Von dem Du meinst Bück-Sack-Hoo Ja, der hat das erfunden Bück-Sack-Hoo Bück-Sack-Hoo-Mei-Dick-Sack-Hoo Bück-Sack-Hoo-Mei-Dick-Sack-Hoo Ja, Black Hole for the skin Für den Ramsey Ja, die Leute wollen Ramseyen Die wollen es aus Ramseyen Aber haben wir den nicht schon? Nein, wir haben keinen Gordon-Dog Black Hole ist einer unserer Most Redemption Maps eigentlich Ja gut, weil da kriegst du aber auch immer sofort, ne? Wenn da ein Schwitzer bei ist Wenn du Pech hast, ja, weil du kannst da easy übers Geländer werfen Ja Wärst du mit dicken Elchen, oder? Irgendwas Dickes, ne? Irgendwie vielleicht auch sowas aus der Comrade-Forschung Hast du den hier? Guck mal, ich hab einen mit Schal, so einen richtig schönen Ne, hab ich nicht Alter, wo hast du denn her? Na, ich hab nur den Comrade-Elk Wahrscheinlich hab ich den irgendwann mal gezogen Oder Achievement Boah Ja, ich bin Ne, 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 ne Ich hab meinen Lolli da reingespreckt Hier in den Adelsspritz, oder wie der heißt Ah, ich krieg ihn aber nicht Alter, diese Affe Ich hab wieder nicht treffen kann Wieder so'n Can't touch it, Affe Lolli ist noch in the game Lulue Ich prügel einfach, ob sie ein Oh, Chucks Vorsicht Ich krieg's hier nicht Weil's so puttrige Chucks sind Das sind Butter Chucks, oh Gott Butter Chucks Oh, Enten Ich bin genockt mit ner Ding Boah, er konnte zum Glück nicht richtig werfen Oh, die Ente, Alter, wie sie mich weggesetzt hat Lass, da isses mich Vorsicht, oh Gott Alter, es kommt ein anderes Einhorn aus nem anderen Team Was der andere ist Die Fresse Weil wir sind wahrscheinlich alle weg Ich nehm sie mit in die Hölle Du bist ja noch relativ gut Ich bin relativ gut gestellt mit der Kiste Nehm sie mit, ich hab beide Ich hab beide Ich leb sogar noch Jetzt komm ich erst in den Ich hab beide schön festgehalten Ja, die waren so deep im Loch Was ist mit ihm? Ich kann ihn nicht schlagen So jetzt Oh, wo ist der denn hingeflogen? Das Einhorn mit Antenne Ich hänge an der Kette fest Alter, Team Blau jagt mich Team Blau will uns richtig Nice Hab ich ihn weggegust Aber leider konnte ich ihn nicht packen richtig Ich lieg da hinten auch noch Das Einhorn schon mal weggezimmert Oh nein Vorsicht Ich schnapp mir ne Kabeltrommel Mehr kann ich nicht tun Ich hänge an der Kette mit dem Hund Wir haben gerade hier so ein Mobo und ich haben gerade so einen Pakt des Friedens Oh nice Oh So zündet die Bombe von allein Was war das? Der ganz ist so fettrick Ja, Tom Goose wegen der Goosejacke Oh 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 Ich lieg direkt meiner Bombe Ich hab auf jeden Fall richtig Ausdauer Falls du weggerissen wirst Ich hab auf jeden Fall genug Na der Hund könnte knappe Geschichte werden Er bleibt noch am Leben Diese blöde Kette Boah, Alter Close-Line-Jumper Aber was für einer Ja, ich nehm ihn mit Ich lieg sogar noch Mir geht's richtig gut da unten Ich bin Komrad Knüppel Die haben da unten ne Bar Die haben da unten ne Bar Der Close-Line-Commander Oh, bald Hab ich den genockt Mit dem Wurf vom Toten So hab ich auch noch nie hinbekommen War miss Ich hatte keine Ausdauer mehr Hey, ich leb noch Du auch, ja Ja, kleben hier alle an der Kiste Boah, mich hat ne Kabel-Trommel Irgendwie erwischt Einmal kommt hier Ein Tennishund Das Einhorn da hinten Ist über die Über die Planke geflogen Oh Gott Kriegst du nicht Achtung, der Tiger Er will die weise Zukunft Will er voraussagen Woher kommt der Woher kommt der Ne Ahnung Das ist jetzt gar nicht nett Na die Bombe Ja, die Bombe nockt sie aus Die Bombe nockt sie aus Team Rot Wo kommt der hier Wo kommt der hier Ja, der hat sich da hinten Immer noch an der Achtung, der macht so close Kicks Ist mir egal Der will in die Anderswelt Da hinten läuft er Er ist an der Kette Er ist an der Kette Auf zur Kette Ist er abgehauen von der Kette Komm zur Kette Ja, ich bleib erstmal hier An der Kiste Boah, das Ding zieht Alter, das Ding zieht Boah, der zieht mich richtig rein Hier, das schwarze Loch Ding Ah, Mist Alter, ich krieg ihn nicht Ich hab keine Ausdauer Oh Gott, die Anderswelt Egal Andersweltprofi Ich schmeiß noch ne Bombe rein Alter, 3-0 Richtig das schwarze Loch Dominiert Na, da ist die Redemption Da war die Redemption Das war auf jeden Fall ne Redemption Wir haben jetzt 3 Karten hintereinander Ganz schön hart Wir redemptieren hier gerade Ja, ich bin hingefallen Alter, ich level auch gerade richtig Kräfte Ich hab eben gerade ein Cool Reward bekommen Ein Cool Reward Oha Kool-Aid Mein Dings Aus dem Hintergrund Wo er die Traubenlimo verschüttet Und dann aus dem Hintergrund Frag ihn, ob er auch Kool-Aid hat Was? Mr. White ist Kieferchirurg Na, die wollen den Winter Oder? Oh, es wird aber Busball Es wird Busball Busball Guzman La Guzball Schön Kussball Schön Kussball Ey, Lose Guzman Ey, der ist auch einer Der in den meisten Filmen mitspielt Und wenn du seinen Namen nennst Sagen die, weißt du Hä, wen meinst du? Wer ist das? Der Guzman, Legende Ja Vielleicht so ein Lava Tomoyohachi War auch schon lange nicht mehr Und heißen Hatschi Und heißen Hatschi Im Hotball Ja, Snickers ist noch drin Und Ninja Pick Und Celine Da gibt's auch einen Skin Und zwar, wenn du Jeden Treffer selbst machst In deinem Team Ja, gut mal Ja, krieg das mal hin Weißt du, wie schwer das ist Boah Achtung Okay Okay, die wollen's wissen Ich hab ihn distracted Ich bin immer noch genockt Gut, gut gepasst Guter Pass nach vorne Alter, meine Katze Springt mir in den Nacken Ah Oh mein Gott Das ist Schwitz Das ist Schwitz Guck mal Ich baller die Schnapp dir das Teil Schnapp dir das Kügelchen Die wollen die Explosion Ja, ich hab extra gewartet Ah, nice Wohin rein So eine kontrollierte Sprengung Aber da sind die Hot Hatschis Wieder unterwegs Ja, die heißen Hatschis Alter Gegen so einen heißen Hatschi Ist schwierig Ey, ich hab diese Folge Jetzt wieder gesehen Mit Return of Chefkoch Achso, ja Mit dem Agent Jarvis Hat der dich da angefasst Oder hier Hat der das mit dir gemacht Mein Onkel Butt hat das mal mit mir gemacht Ja, mein Onkel Butt hat das mal mit mir Vorsicht Die Goose Ey, Unstoppable Goose He's unstoppable Schnappt euch die Kugel Oh Bekriegst jemand Durch die Kugel Mach ne Sprengung Mach ne Sprengung Schöne Sprengung Nächste Sprengung kommt Aber der ist in unsere Richtung gegangen Oh nein Oh, was? Oh, was? Oh, was? Oh, was? Oh, was? Okay, da wollen sie richtig rein sweaten Das sieht man sofort Das ist da Hat er nur Glück, dass ich ihn so gut gepanscht hab Aber das ist trotzdem richtig auf Schwitz gebügelt Bin dran Oh, die Kugel Ne, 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 die kriegt mich nicht Die macht nen harten Fehlsprung Ich wollte sie noch reinschmeißen Ich hab den Trommel Guck mal hier, zack, ausgeworbelt Leichten Zickzack Da kann mich auch ne Zuhälter Pussy nicht aufhalten Alter, was war das für'n, für'n Weitwurf All on Pick Hau ihn doch raus, hau ihn weg Ach man, ich hab die Katze doch K.O. gehauen Wie konnte sie sich noch festhalten Oh, nein Ne, ich krieg's nicht Alter, hier wird hart geschwitzt Explosion Boah, aber nicht zu unseren Gunsten Ganz um Direkt vor unser Tor Oh, und ich bin genockt Ne Alter Direkt vor unser Tor Hat sich das Ding hingekickert Ich lag da auch ziemlich lange rum Na, ich wollte noch rein, aber Hätte die Ente lieber den Typen festgehalten Anstelle dann zu schlagen Jetzt, jetzt, jetzt Hab das Ding Ich lieg hier rum Ich kann nix tun Hab ihn rein, hab ihn rein Alles gut Aber es ist knapp Wir brauchen jetzt nen Aufholpunkt Also wollte mich, aber ich hab ihn ausgekontert und Haben wir nicht überholt Ja, klar, wir sind jetzt mit einem im Plus Aber jetzt wär so ein So ein Safe Point wär jetzt ganz gut Alter Sonst läuft's so Ich wurde erwischt Ich wurde erwischt Ja, es ist aber auch Du schlägst Dann Ne, der schlägt ja dann irgendwie zwei, drei Mal noch in die Luft Der Charakter So, bis er sich beruhigt hat Und du wieder irgendwie greifen kannst Vergeht auch erst mal Ne Zeit Am besten ist es, sie festzuhalten Ja, ich hab versucht Aber ging ja nicht Weil du Wenn du zweimal drückst oder so Dann schlägt er ja noch nach Lass los, lass los Ah, Mist, jetzt Greif, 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 greif Oh Das war ein Schlag in die Magengrube Ah, bist du Oh nein, mein eigener Mate Alter, warum machst du das, Dude Alter, hol das Ding ja weg Ich halte es fest Ich werfe es nach vorne Halt das Schwein Ich halte das Schwein Wo sind unsere Leute Weiß ich nicht Hinten am Tor oder so Komm nicht ran Ne, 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 ne Ich leg Jetzt zieh durch Ja, er zieht Rein Elganso Ah Oh, no, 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 no Oh, nee Und wieder zu uns, Mann Ja, das ist ein Punkt für die Der flutscht aber auch direkt Oh, er schafft es nicht Das war nur an die Latte Aber Oh, boah Ich flutsche von meinem eigenen Mate Diese Ente geht mir so auf die Nerven Ja, aber er war schon auf dem Weg zu unserem Tor Das war schon nicht so schlecht Ja, aber ich hatte ihn Im Am Hacken oder nach Hause Ja, aber er hatte den Ball Trotzdem direkt vor uns am Tor Oh Nockt Alle nockt Alle nockt Die ganz, die ganz Die ganz Und sie macht rein Ah, jetzt wird es richtig unangenehm Wir brauchen jetzt den Ausgleichpunkt Aber ich wurde von dieser verdammten Ente Jetzt schon so oft ausgenockt Los, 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 los Ja, easy Easy trennen, easy trennen Den Hasen hier in die Trommel Haha Puh, guck mal da Links vorbei Hey, schön Und dann Im Strafraum Jetzt noch einen Punkt Komm Ne, zwei brauchen wir oder nicht Ne, einen Oder Ne, zwei Schlimm, sechs Punkt Ich dachte, fünf Oh, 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 oh Der ist drin Der geht rein, Junge Kam aber auch nicht mehr hin Ich wurde am Anfang so in die Ecke von denen gepanscht Ich habe es versucht Aber da siehst du Die Katze hat mich weggepimpt Mit einer ordentlichen Pimp-Slap Und dann Ich war zu spät da Achtung Ich leg, ich leg, ich leg, ich leg, ich leg, ich leg forever Alter, die Explosion, bist du noch am Leben? Ja, aber ich kann den Ball nicht nehmen So jetzt Achtung Ich werfe nach vorne Die sind alle zu viel Oh, ich habe ihn ausgenommen Lass los Habe ich, habe ich, habe ich, habe ich, habe ich Zieh Zieh Es sind zu viele Das Ding geht aber auch immer zu uns Ja, ich habe die Gans an die Seite geräumt Bring ihn aus unserer Bad Zone raus Nein, ich schaff's nicht Rein, rein, rein Schnapp ihn dir Ja, haha Oh, Mann Ah, ich habe ihn, er musste, die haben mich gequetscht wie eine Zahnpasta-Tube Ja, guck mal, wie ich den rausgeflutscht habe Jetzt, warte Ja, und jetzt flutsche ich Pupp Und dann lebt man auch die, die Fizi aus, da Das war ein Lendenflutscher Oh, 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 ne Quick Guns Das gibt's nicht Schon wieder haut mich die Hände kaputt Zieh das Ding weg Du blöde Ente, Alter Oh, ich stand zwischen Ente und Faust Kann ich aufstehen Oh, hey Ich bin genockt, ich bin genockt, ich bin genockt Haut die Katze tot Ich hab die Katze geschlagen Vor mir dem Ding Ich werfe Ich bin dran Ja Ich krieg ihn nicht Ich krieg ihn nicht rein Das Schwein hält den fest Nein Du musst ran Ihr müsst ran Wir wollen, aber Ich hänge in der Trommel Ich komme nicht mehr aus der Trommel raus Warum hält denn der Affe mich da fest? Scheiße ist das nicht Ich hab ihn doch Ich, oh nein Ja Was? Was? Alter, der war quasi drin Achtung, Explosion Schnapp dir das Ding Um Ja Alter Boah Alter, das war eine Sweatball-Runde, ne? Das war richtig nasse Bällchen Das war nasse Bällchen, ey Ich wollte erst mal Puder holen Schiri wollte schon abpfeifen Er hatte Pfeife schon Da war schon Spucke dran und so Ja, ja, die war schon im Mund Er hatte die Hand schon nie The Claw Ein Buzzball, Single-Handled, was? Irgendwas hab ich bekommen The Claw, Alter Irgendwie Die Klaue Die Kralle Die Kralle Alter, das war eine Buzzball-Runde, du Oh, Leute, wir gehen jetzt erst mal unter die Dusche abkühlen Waschen Sünde muss vom Körper runter Field Fight hab ich bekommen Ich auch Alter, als Charakter sogar, oder? Ja, ja Field Fight Richtig krass So, Leute, wir sehen uns beim nächsten Mal wieder Bewerten, kommentieren, auf Wiedersehen Und tschau Skibaldum Und wie ist hier, gleich Ich bin eben, bis zum Cheg Bob